Einer kommt manchmal nicht allein. Zwillinge, doppeltes Glück und das gleiche 4-mal hintereinander. Ich mache jetzt 25 Jahre Geburtshilfe und 4 innerhalb so kurzer Zeit. Das habe ich auch noch nicht erlebt. Leonie und Levio, Leonie und Amelie, Elisa und Levi, Leo und Malte. Alle Geburtstag am 30. Juni und 1. Juli. Ohne, dass sie voneinander wussten. Was es wirklich am gleichen Tag passiert ist, oder innerhalb von 36 Stunden, haben wir nicht mitbekommen. Nein, wir haben überhaupt nichts bekommen. Erst im Nachhinein. Aber schon cool, wenn alle fast am selben Tag auf die Welt kommen. Waren es die Sterne, die günstig standen über dem Schwarzwald-Bar-Klinikum in Villingen-Schwenningen? Der Einfluss des Mondes? Eher war es wohl der Zufall, dass die Zwillinge alle kurz hintereinander auf die Welt wollten. Es stellt den Betrieb ein bisschen auf den Kopf, das ist so. Aber ich muss sagen, meine Belegschaft, meine Mädels im Kreissaal und auf Station. Also ich kann wirklich stolz sein. Eine Geburt ist an sich immer schon eine Herausforderung, weil man nie weiß, was passiert. Und doppeltes Glück ist natürlich doppelte Arbeit für uns. Aber es hat viel Spaß gemacht. Zum Verwechseln ähnlich. Und doch jeder und jede mit einem ganz eigenen Kopf. Die frischgebackenen Zwillingseltern jedenfalls haben den Charakter ihrer Kinder schon kennengelernt. Sie schläft ein bisschen friedlicher und er nicht ganz so. Er schläft, er ist ganz ruhig und sie ist mit ihr. Beim Essen und so, der eine ist ein bisschen stürmischer, der andere ein bisschen langsamer und braucht länger. Aber wir sind gespannt, wie sich das weiterentwickelt. Bleibt aber doch noch die Frage, warum 4 mal 2 in diesen 36 Stunden? Da muss es doch einen Grund geben. Wetterwechsel, Vollmond, man hört die unterschiedlichsten Dinge. Und es gibt halt Tage, da ist es relativ ruhig. Und es gibt auch mal eine Nacht, da kommen 10, 12 Kinder auf einmal. Und das ist halt eine Herausforderung für das Team, das dann auch zu meistern. Haben sie doch gut hinbekommen im Schwarzwald-Bar-Klinikum in Villingen-Schwenningen. Happy Zwillingsend mal 4.